Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video von autofree.de. Wir sind heute in Italien für euch unterwegs und testen ein Fahrzeug von Mercedes-Benz, das sozusagen die Lücke zwischen Coupé und SUV füllen soll. Wenn man sich nicht entscheiden kann, dann soll man praktisch dieses Fahrzeug wählen. Und dabei rede ich vom neuen GLC Coupé. Was meine ich damit, wenn ich sage, dass dieses Fahrzeug praktisch für diejenigen geeignet ist, die sich zwischen einem Coupé und einem SUV nicht entscheiden können? Im Grunde ist dieses Fahrzeug ein Coupé mit höherem Sitz. Im Vergleich zum normalen GLC hat das Coupé sage und schreibe 8 cm mehr Länge, aber dafür hat es in der Höhe 4 cm einbüßen müssen. Wir starten wie immer mit dem Design und als ich dieses Fahrzeug zum ersten Mal gesehen habe, ist mir direkt ein weiteres Auto in den Kopf geschossen. Der direkte Konkurrent zum GLC Coupé ist praktisch der BMW X4. Ich finde allerdings, dass irgendwie dieses Auto aussieht wie ein X6, nur geschrumpft. Das heißt im Klartext, wir haben hier eine sehr ansprechende, große, präsente Front. Das ist erstmal das, was direkt heraussticht. Dann haben wir hier die bekannte Wabenoptik, die wir schon von Mercedes kennen. Ich nenne es immer noch Wabenoptik, es ist aber eigentlich eine Diamantoptik. Das heißt, wir haben hier diese kleinen Muster, die reingesetzt sind, zusammen mit, wir kennen es auch schon, Chrom und einem riesengroßen Stern vorne, der die Marke natürlich super zur Geltung bringt. Das Ganze hat unten, finde ich, auf jeden Fall seinen Reiz. Die Lippe geht schön breit auseinander. Wir haben ja auch nochmal schön diese Lufteinlässe bzw. angedeuteten Lufteinlässe. Das schafft dann wieder so ein bisschen Sportlichkeit. Bei den Scheinwerfern haben wir hier das ebenfalls schon bekannte LED Intelligent Light System und die Optik, finde ich, passt sich sehr schön in dieses Massive ein. Das heißt, wir haben hier nicht unbedingt einen sehr katzenhaftigen Scheinwerfer, sondern wir haben schon etwas Massives. Ich möchte auch noch mal kurz, bevor wir zur Seite rüber schwenken, auf den Lack eingehen. Wir haben jetzt hier 3 Varianten vor Ort sehen können und ich finde mit Abstand, dass dieses Rot doch am herausstechendsten ist. Das Dunkelblau hat mir auch sehr gut gefallen, aber was ich nicht so empfehlen kann, ist dieser Grau-Anthrazit-Ton. Der, finde ich, macht das Auto so ein bisschen nieder, denn dieses Präsente, dieses schön Auffallende, das kann man mit einer Farbe sehr schön unterstreichen und sollte man nicht runter machen. An der Seite wird nun deutlich, warum das Coupé Coupé heißt. Das haben wir hier diese klassische Variante, die nach hinten abflacht und dann hinten noch mal ganz kurz hochgeht. Aber das gucken wir uns gleich noch mal von der Seite an. Was definitiv auffällt, ist neben den schön abgesetzten schwarzen Umrahmungen der Scheiben und dem hier in Chrom noch mal oben und unten unterlegten Griff. Wir haben hier unten eine Eintrittsleiste, die bringt dann, ich sage jetzt mal, den SUV-Charakter mit rein. Das heißt, wir sehen hier schon, es ist auch praktisch gedacht und nicht nur stylisch. Und bei den Felgen, die wir hier haben, beziehungsweise der Bereifung, seht ihr jetzt hier die 20 Zoll Variante. Und ich finde, die müssen auch auf dieses Fahrzeug drauf, einfach um diese Präsenz wieder zu schaffen. Serienmäßig sind allerdings nur 18 Zoll. Hinten sehen wir dann, wie schon erwähnt, diese kleine, etwas hochstehende Lippe, die so ein bisschen Pfiff mit reinbringt, damit das Ganze nicht ganz so langweilig und bieder daherkommt. Natürlich muss der klassische Coupé-Sinn weiter beibehalten werden. Das heißt, wir haben hier etwas Elegantes und nicht Auffälliges. Dann haben wir hier die Scheinwerfer, die in diesem Fall jetzt mit dieser Chromleiste nochmal abgegrenzt werden. Das bringt natürlich diesen Coupé-Charakter nochmal mehr raus. In der Diesel-Variante, die wir hier stehen haben, sehen wir außerdem hier unten Auspuffblenden in Chromoptik. Die sind leider nur fake. Aber wenn man sich das Ganze mal ohne diese Chromoptik anschaut, dann weiß man, dass das auf jeden Fall die schöne Variante ist. Denn ohne ist das Ganze praktisch nur ein fließender Übergang aus diesem dunkel abgesetzten Plastik. Da macht das doch wesentlich mehr her.
Übrigens, serienmäßig ist auch die Rückfahrkamera, die wir haben, und die verbirgt sich hinter dem Stern selbst, der nicht nur zum Öffnen der Heckklappe gedacht ist, sondern auch dort fährt die Kamera raus. Hinter dem Ganzen verbirgt sich auch natürlich ein Kofferraum, der sich in diesem Fall serienmäßig elektrisch öffnet. Vom Kofferraumvolumen her haben wir hier 491 Liter, die wir dann auf 1205 Liter aufstocken können, wenn wir das denn möchten. Damit haben wir dann im Vergleich zum normalen GLC einiges weniger. Nämlich beim Kofferraum selbst 60 Liter weniger und wenn man das Ganze dann jetzt mit Rücksitzbank etc. betrachtet, sogar 400 Liter weniger. Das ist natürlich eine große Zahl, die im Raum steht. Die ist aber ganz klipp und klar der Dachlinie zu schulden, die natürlich jetzt sportlicher abfällt. Wir sehen ja hier die AMG Line und so viel kann ich schon mal verraten, unter der Haube wird auch was von AMG angeboten. Leider erst später. Zum Marktstart gibt es das GLC Coupé ab knapp 49.000 Euro, entweder als 220D, 250D oder 250 Benziner, alle Varianten mit 9G Tronic und Formatic. Hier haben wir uns was anderes ausgesucht, den gibt es leider erst ab Dezember. Wir haben nämlich hier einen V6 Diesel, ordentliche Motorisierung als kleine Überbrückung, bis die AMG-Varianten kommen, 258 PS und ein sagenhaftes Drehmoment von 620 Newtonmeter. Was es für das GLC Coupé auch gibt, für den Diesel zwar nicht, aber für alle Benziner, das ist eine Sportabgasanlage und die soll natürlich einen etwas emotionaleren Klang zelebrieren, als es die Motoren ansonsten machen würden. Kommen wir nun zum Innenraum und was wir hier für designtechnische Details und Veränderungen haben. Was direkt auffällt, es ist hier wieder ein bunter Materialmix, aber kein Farbenmix, das muss mal betont werden. Es ist alles schön edel Ton in Ton gehalten. Hier in der Mitte fällt direkt dieses Design auf oder dieser Stoff. Man weiß nicht so richtig, wie man es nennen möchte. Es ist auf jeden Fall ein Mix aus Carbon und irgendwie auch Metall. Das Ganze wirkt sehr gewebt und dann nochmal mit Hochglanz überzogen. Ich finde es sehr, sehr, sehr schön. Ich kann mir aber vorstellen, dass es auch nicht jedermanns Geschmack ist. Dazu haben wir dann schon das bekannte Display hier oben. Kein Touch-Display, ganz wichtig, denn wie immer wird alles hier unten bedient oder auch dann hier mit dem Finger gesteuert. 8 Zoll hat das Ganze. Weiter mit den Materialien geht es dann hier oben. Wir haben hier Leder bzw. Lederoptik, aber auch gebürsteten Stahl. Darunter dann etwas Plastik, das muss man leider sagen. Und bei den Sitzen gleich Mehrfachmuster in einem. Das sind nämlich Designo-Sitze, das heißt, es ist praktisch das Beste vom Besten, was wir hier bekommen können. In diesem Fall in dunklem Leder. Das Ganze wurde dann perforiert und nochmal mit hellgrauen Ziernähten in Quadrate unterteilt. Und was außerdem noch wichtig ist, das Keyless-and-Go-System, was wir hier drin haben, ist serienmäßig. Und wie immer nehme ich auch mal auf dem Rücksitzplatz. Bei einem Coupé achte ich dabei besonders auf den Einstieg, denn durch die abfallende Dachlinie kann es dazu kommen, dass man sich schon mal den Kopf stößt, wenn man das nicht gewohnt ist. Und ihr werdet es mir glauben oder nicht, genau das ist mir vorhin passiert, als ich nicht drüber nachgedacht habe. Am Anfang habe ich es noch so schön geübt und gedacht, ach, da stößt man sich nicht den Kopf. Nein, doch, man tut es. Zumindest in meinem Fall. Trotzdem hat man hier hinten ein sehr schönes Raumgefühl. Man hat nicht das Gefühl, dass man eingeengt ist und man hat auch nicht, was ich immer sehr wichtig finde, diese Dachlinie selber komplett im Blickfeld. Das kann durchaus störend sein, wenn man so eine abfallende Dachlinie hier hat. Oben vom Kopf her würde ich sagen, habe ich genug Platz. Wie immer habe ich so ein bisschen Bedenken, wenn man dann an die 1,80, 1,90 reinkommt, dann wird das Ganze so ein bisschen kritisch. Ich bin jetzt gerade mal knapp an der 1,70 dran. Der Fahrersitz ist jetzt auf die Körpergröße von Fabian eingestellt. Er hat ca. eine Größe von 1,80 und ich habe erstaunlich viel Kniefreiheit, mehr als ich jetzt so erwartet hätte. Und dadurch, dass wir dann noch dieses schöne Raumgefühl dazu haben, würde ich sagen, man hat hier ausreichend Platz, um sich wohlzufühlen. Das GLC Coupé soll ja die sportliche Variante des GLC SUV darstellen. Das wird unter anderem dargelegt durch die direktere Lenkübersetzung. Jetzt merkt man das auf den normalen Straßen nur bedingt, beziehungsweise wenn man es weiß. In den Serpentinen hingegen merkt man es. Allerdings merkt man auch, dass das GLC Coupé immer noch ein SUV ist. Das heißt, wir haben einen deutlich höheren Schwerpunkt als zum Beispiel im C-Klasse Coupé. Und gerade in den engen Kurven merkt man auch, das GLC Coupé ist immer noch ein ziemlich großes Schiff.
Wenn es mich jetzt reizen würde, dauerhaft Serpentin zu fahren, dann wäre dieses Auto nichts für mich, weil es einfach in engen Ecken doch noch immerhin zu klobig ist. Mit dem Coupé an sich, also dem C-Klasse Coupé, hat man da deutlich mehr Spaß. Aber es geht ja darum, diese beiden Varianten, also Coupé und SUV, zu verbinden. Das funktioniert ziemlich gut. Allerdings muss ich eben Abstriche machen in beispielsweise der Nutzbarkeit. Ästhetisch gesehen ist es natürlich immer eine Frage des Geschmacks. Gefällt mir eher das Coupé oder das normale SUV oder eben das GLC Coupé. Der V6 Diesel ist natürlich eine Wucht. Also der tritt richtig kräftig an. Besonders natürlich, wenn man dann die Dynamic Select Variante in Sport Plus wählt. Da macht der große Diesel richtig Laune und ich glaube, unten heraus macht er sogar dem 43er AMG leichte Konkurrenz. Allgemein gesprochen können wir natürlich aus allen optionalen Extras wählen, die auch die C-Klasse besitzt. Das heißt, der Stauassistent bis 60 km/h, der uns Gas- und Bremsarbeit abnimmt. Aber wir haben trotzdem noch die Verantwortung, ganz wichtig. Und jetzt beim Fahren ist mir auch direkt aufgefallen, warum das GLC Coupé serienmäßig eine Rückfahrkamera hat. Denn wenn wir zum Fenster nach hinten rausschauen, sehen wir eigentlich relativ wenig und noch weniger, wo das Auto aufhört. Fazit zum GLC Coupé. Also es ist ja eine Mischung aus Coupé und SUV. Und wer ein Coupé möchte, aber ein SUV eigentlich braucht, der könnte hier glücklich werden. Aber wenn er viel Platz braucht, dann läuft es definitiv auf das normale GLC SUV hinaus und nicht das Coupé. Aus fahrdynamischer Sicht, ja, er ist minimal dynamischer als der GLC. Aber ich bin ganz ehrlich, ich glaube, da ist noch Luft nach oben, auch bewusst Luft nach oben für die Varianten mit AMG im Grill. Bevor ich mich jetzt in die tosenden Fluten hinter mir stürze, weil es hier einfach so heiß ist, habe ich natürlich noch eine Frage an euch. Und zwar, wie gefällt euch der neue Mercedes-Benz GLC bzw. die Coupé-Variante, die wir hier jetzt stehen haben? Welche Variante wäre die, die ihr euch zulegen würdet? Wenn ja, warum? Wenn nicht, warum nicht? Schreibt das alles gerne unten in die Kommentare. Und falls euch dieses Video gefallen hat, dann gebt dem Ganzen doch einen Daumen hoch. Wir würden uns sehr, sehr, sehr darüber freuen. Und falls ihr uns noch nicht abonniert habt, dann tut das doch jetzt gleich einfach. Dann sehen wir uns nämlich auch beim nächsten Mal wieder. Ich würde mich sehr, sehr, sehr freuen. Bis dann. Ciao.